Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also Lammfleisch, also Curry oder Krai heißt das. Also richtig in der Pfanne, indisch-pakistanische Art. Ja, ganz leicht, mache ich nicht so schwer. Ja, also kann sie jetzt gerne zugucken und kann sie nachmachen. Wenn sie wirklich also meine Channel gefällt, meine Sender, dann kann sie abonnieren. Ja, so. Also ich nehme jetzt circa 150 Milliliter Öl. Da also rein tun sofort, also die eine Stange Zimt, so circa 2 cm, also 2-3 cm groß oder mehr, 5 cm. 2 schwarze Kardamom, ja, und 2 Teelöffel Kümmel. Ich kann sie jetzt reingeben in der Pfanne. Ich habe circa 1 Kilo Lammfleisch. Ja, die habe ich sauber gemacht und gewaschen. Ja, und kann sie jetzt langsam wir fangen wir an und dann kann sie jetzt genau hingucken, was sie machen soll und dann langsam, ich sage, die macht nicht schwer heute. Circa halbe Minute bis 1 Minute kann sie jetzt hier Kümmel, also in Öl anbraten. Ist sehr gut jetzt. Kann sie jetzt langsam die Fleisch reintun. So. Geben Sie da 2 Esslöffel die Knoblauch und Ingwermark. Also wenn Sie jetzt frische Knoblauch, dann kann Sie 5, 6 Zehen und Stück, also Ingwer kann Sie auch reintun. So, ich habe jetzt ein bisschen also Vorarbeit hier mit der Knoblauch und Ingwer ist nicht schlimm, wenn frisch ist, ist ja auch besser. So, kann sie jetzt weiter rühren, bis der jetzt so richtig Farbe ändern. Also kann sie ihre Flamme im Moment kann sie jetzt auf 3 stehen, also voll, ne? Erstmal. Jetzt kann sie jetzt 2 Zwiebeln, also so mittlere, also sagen wir mittleres, nicht so dick, so kleine, 2 Stück, vorbereiten und kleine schneiden. So, jetzt ist ein bisschen Farbe geändert und jetzt geben Sie bitte also die Zwiebel dazu, hier, also ganz fein geschnitten, also nicht so grob, also ein bisschen fein.
Ja. Und so ein bisschen weiter kochen lassen und machen Sie jetzt 2 Tomaten, so halbieren Tomaten, und dann geben Sie jetzt so rein. So, da muss Ihre Haut muss ab, dann später. Okay? Ein bisschen zudecken, ja, so 2-3 Minuten. Nach 3-4 Minuten später kann sie jetzt mal gucken, hier, das ist die Haut, ist ab. Dann ist er ganz weich. So, kann Sie mal gucken, hier, die muss er jetzt ab. Ja. So. Da ist er ab. Da kann sie jetzt hier mit einer, so die Löffel kann sie jetzt die Tomaten kleiner machen. Ja. So, das sieht ja ganz gut aus. So, die kann sie jetzt hier mit der Holzlöffel, ich mache mit der Holzlöffel kleiner. Ja. So, die Zwiebel ist ja auch jetzt ein bisschen weicher geworden. Ja. Noch 2 Minuten. So, der sieht ja jetzt gut aus. Ja. So. Gucken Sie mal, die Tomaten ist ja jetzt alles klein und ist ja weg. Ja. Muss ja jetzt ein bisschen also in die, so ein bisschen, aber der geht auch weg. Ja. So, jetzt kann Sie jetzt bitte circa 100 bis 150 Gramm Joghurt nehmen, weiße Joghurt. So, die Joghurt, und dann kann sie jetzt ein bisschen Wasser nehmen und verdünnen und ein bisschen schlagen und dünn machen. So, gucken Sie mal, ich habe jetzt die Wasser genommen und ein bisschen schlagen mit der Löffel und dünn, also ein bisschen verdünnt. Da die Joghurt habe ich verdünnt. Hier gucken Sie mal da. Also muss er jetzt richtig verdünnen, und so kann sie jetzt reingeben. Ja. Und durchrühren ein bisschen. Wenn Sie wollen, die 2 Peperoni reintun. So. Gucken Sie, der sieht ja jetzt ganz anders aus, jetzt so besser. So ein bisschen Farbe hat er jetzt. So, jetzt kann sie jetzt ganzes Masala. Ich habe jetzt hier 1 Teelöffel Salz. So 1,5 Teelöffel so Paprika. Also wenn Sie scharf wollen, ein bisschen mehr, sonst ja, Korianderpuder, 1,5 Teelöffel. So, Curry habe ich halbe Teelöffel. Und da habe ich Garam Masala, aber da ein bisschen später.
So, unser Lamm ist gerade ganz fertig. Da kann sie jetzt ein bisschen Koriander reingeben. Ja, und dann so frische Koriander. Ja. Und durchrühren einmal. Ja, kann sie jetzt probieren, also wenn die jetzt euer Fleisch ist, richtig weich sind, dann ist ja okay. Dann kann sie jetzt, also ist er fertig zum Essen. Wenn nicht, also ist so hart ist Fleisch, da kann sie ein bisschen Wasser reintun und zudecken und warten, bis die Fleisch weich sind. Okay? So, dann wünsche ich guten Appetit. Meine Freunde, wenn Sie wirklich meinen Sender gefällt, abonnieren Sie kostenlos und weiter teilen bis Ihre Freunde. Und Bell-Icon muss er drücken, weil mein ganzes neueste Video kostenlos also kommt bei Ihnen. Also dann. Okay, bis nächste Recipe. Auf Wiedersehen.